Heinrich Heine. Deutschland, ein Wintermärchen. Kaput 1. Im traurigen Monat November war's. Die Tage wurden trüber, der Wind riss von den Bäumen das Laub. Da reist ich nach Deutschland hinüber. Und als ich an die Grenze kam, da fühlte ich ein stärkeres Klopfen in meiner Brust. Ich glaube sogar, die Augen begannen zu tropfen. Und als ich die deutsche Sprache vernahm, da ward mir seltsam zumute. Ich meinte nicht anders, als ob das Herz recht angenehm verblute. Ein kleines Harfenmädchen sang, sie sang mit wahrem Gefühle, und falsche Stimme, doch ward ich sehr gerühret von ihrem Spiele. Sie sang von Liebe und Liebesgram, Aufopferung und Wiederfinden dort oben in jener besseren Welt, wo alle Leiden schwinden. Sie sang vom irdischen Jammertal, von Freuden, die bald zerronnen, vom Jenseits, wo die Seele schwelgt, verklärt in ewigen Wonnen. Sie sang das alte Entsagungslied, das Eiapopeia vom Himmel, womit man einlullt, wenn es greint, das Volk, den großen Lümmel. Ich kenne die Weise, ich kenne den Text, ich kenn auch die Herren Verfasser. Ich weiß, sie tranken heimlich Wein und predigten öffentlich Wasser. Ein neues Lied, ein besseres Lied, o Freunde, will ich euch dichten. Wir wollen hier auf Erden schon das Himmelreich errichten. Wir wollen auf Erden glücklich sein und wollen nicht mehr darben. Verschlemmen soll nicht der faule Bauch, was fleißige Hände erwarben. Es wächst hienieden Brot genug für alle Menschenkinder, auch Rosen und Myrten, Schönheit und Lust und Zuckererbsen nicht minder. Ja, Zuckererbsen für jedermann, sobald die Schoten platzen, den Himmel überlassen wir den Engeln und den Spatzen. Und wachsen uns Flügel nach dem Tod, so wollen wir euch besuchen dort oben, und wir essen mit euch die seligsten Torten und Kuchen. Ein neues Lied, ein besseres Lied, es klingt wie Flöten und Geigen. Das Miserere ist vorbei, die Sterbeglocken schweigen. Die Jungfer Europa ist verlobt mit dem schönen Geniusse. Der Freiheit, sie liegen einander im Arm, sie schwelgen im ersten Kusse. Und fehlt der Pfaffensegen dabei, die Ehe wird gültig nicht minder. Es lebe Bräutigam und Braut und ihre zukünftigen Kinder. Ein Hochzeitskarmen ist mein Lied, das Bessere, das Neue. In meiner Seele gehen auf die Sterne der höchsten Weihe. Begeisterte Sterne, sie lodern wild, zerfließen in Flammenbächen. Ich fühle mich wunderbar erstarkt, ich könnte Eichen zerbrechen. Seit ich auf deutsche Erde trat, durchströmen mich Zaubersäfte. Der Riese hat wieder die Mutter berührt, und es wuchsen ihm neu die Kräfte. Kaput 2. Während die Kleine von Himmelslust getrillert und musiziert, ward von den preußischen Douaniers mein Koffer visitiert. Beschnüffelten alles, kramten herum,
in Hemden, Hosen, Schnupftüchern. Sie suchte nach Spitzen, nach Bijouterien, auch nach verbotenen Büchern. Ihr Toren, die ihr im Koffer sucht, hier werdet ihr nichts entdecken. Die Konterbande, die mit mir reist, die habe ich im Kopf verstecken. Hier habe ich Spitzen, die feiner sind als die von Brüssel und Mecheln. Und pack ich eins meine Spitzen aus, sie werden euch sticheln und hecheln. Im Kopfe trage ich Bijouterien der Zukunft, Kron-Diamanten, die Tempelkleinodien des neuen Gotts, des großen Unbekannten. Und viele Bücher trage ich im Kopf, ich darf es euch versichern. Mein Kopf ist ein zwitscherndes Vogelnest von konfiszierlichen Büchern. Glaubt mir, in Satans Bibliothek kann es nicht Schlimmere geben. Sie sind gefährlicher noch als die von Hoffmann von Fallersleben. Ein Passagier, der neben mir stand, bemerkte mir, ich hätte jetzt vor mir den preußischen Zollverein, die große Douanenkette. Der Zollverein, bemerkte er, wird unser Volkstum begründen. Er wird das zersplitterte Vaterland zu einem Ganzen verbinden. Er gibt die äußere Einheit aus, die sogenannte materielle. Die geistige Einheit gibt uns die Zensur, die wahrhaft ideelle. Sie gibt die innere Einheit aus, die Einheit im Denken und Sinnen. Ein einiges Deutschland tut uns Not, einig von außen und innen. Kaput 3. Zu Aachen im alten Dome liegt Carolus Magnus begraben. Man muss ihn nicht verwechseln mit Karl Mayer, der lebt in Schwaben. Ich möchte nicht tot und begraben sein als Kaiser zu Aachen im Dome. Weit lieber lebt ich als kleinster Poet zu Stuckert am Neckarstrome. Zu Aachen langweilen sich auf der Straß die Hunde, sie flehen untertänig. Gib uns einen Fußtritt, o Fremdling, das wird vielleicht uns zerstreuen ein wenig. Ich bin in diesem langweiligen Nest ein Stündchen herumgeschlendert, sah wieder preußisches Militär, hat sich nicht sehr verändert. Es sind die grauen Mäntel noch mit den hohen roten Kragen. Das Rot bedeutet Franzosenblut, sang Körner in früheren Tagen. Noch immer das hölzern pedantische Volk, noch immer ein rechter Winkel in jeder Bewegung und im Gesicht der eingefrorene Dünkel. Sie stellte noch immer so steif herum, so kerzengerade geschniegelt, als hätten sie verschluckt den Stock, womit man sie einst geprügelt. Ja, ganz verschwand die Fuchtel nie, sie trage sie jetzt im Innern. Das trauliche Du wird immer noch an das alte Er erinnern. Der lange Schnurrbart ist eigentlich nur des Zopftums neuere Phase. Der Zopf, der ehemals hinten hing, der hängt jetzt unter der Nase. Nicht übel gefiel mir das neue Kostüm. Der Reuter, das muss ich loben. Besonders die Pickelhaube, den Helm,
mit der stählernen Spitze nach oben. Das ist so rittertümlich und mahnt an der Vorzeit holde Romantik, an die Burgfrau Johanna von Montfaucon, an den Freiherrn Fouquet ou l'Antique. Das mahnt an das Mittelalter so schön, an Edelknechte und Knappen, die in dem Herzen getragen die Treu und auf dem Hintern ein Wappen. Das mahnt an Kreuzzug und Turnei, an Minne und frommes Dienen, an die ungedruckte Glaubenszeit, wo noch keine Zeitung erschienen. Ja, ja, der Helm gefällt mir, erzeugt vom allerhöchsten Witze. Ein königlicher Einfall war's, es fehlt nicht die Pointe, die Spitze. Nur fürcht ich, wenn ein Gewitter entsteht, zieht leicht so eine Spitze herab auf euer romantisches Haupt, des Himmels modernste Blitze. Zu Aachen auf dem Posthausschild sah ich den Vogel wieder, der mir so tief verhasst voll Gift, schaute er auf mich nieder. Du hässlicher Vogel, wirst du einst mir in die Hände fallen, so rupfe ich dir die Federn aus und hacke dir ab die Krallen. Du sollst mir dann in luftiger Höhe auf einer Stange sitzen, und ich rufe zum lustigen Schießen herbei die rheinischen Vogelschützen. Wer mir den Vogel herunterschießt mit Zepter und Krone, belehn ich den wackeren Mann. Wir blasen Tusch und rufen, es lebe der König.